Und so wie ein Feuer im eisigen Wind, wie eine Puppe der kleine Meermark, fühl' ich mich am manchen Tag. Dann seh' ich die Wolken, die über uns sind, und während ich schreie der Vögel im Wind, ich singe auch sein Sohn, ein Dunkelmeinlied, und hoffe, dass nichts geschieht. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne, für diese Erde auf Wehr gewonnen. Ein bisschen Frieden, ein bisschen... Ich verklobe dich.